Nein, warte. Es rennt schon, es rennt schon. Halt das. Da fährst du rein. Ja, das will ich. Da fährst du rein. Setz dich hin. Und da schaust du. Warte, spann an. Aber das rennt schon, Alter. Ja, okay, setz dich trotzdem mit. Da musst du schauen, auf das Ding, auf das Display. Ich hab dich schon drinnen. Okay. Und? Bitte? Was hast du zum Sagen? Was machen sie da? Nein, nicht was machen du. Du musst sagen, servus Lokalkabel, wie geht's da? Servus Lokalkauer, wie geht's dir? Mir geht's super. Ja, ich sitze in einem wunderschönen Bierzhaus, Bankrügel Bier. Saufst, ja. Du saufst schon wieder. Ne? Naja, sicher, du weißt, ich Ja, bin jetzt ja warst du erst auf Kolz. Teilzeitalkoholiker. Jetzt warst du erst auf Kolksburg. Und jetzt saufst du schon wieder am Alkohol. In Kolksburg habe ich Ferien gemacht, wie alle Jahre wieder. Ne? Ja. Und jetzt bin ich wieder im Beruf, das heißt Bier trinken. Kampftrinker sozusagen. Ne? Ja, und hat es was geholfen? Oder? Nein, ich habe mich total entspannt dort, ne? In Kolksburg, weil wir haben schon unsere Doppler und unsere Bierflaschen gehabt, geheim in unsere Kasteln, unsere Spinde. Ja. Da habe ich dann schon allabendlich so 2, 3 Doppler bzw. 10 bis 12 Bierflaschen geleert. Ne? Und ja, jetzt das war halt auch nicht immer das, wie man sich immer versteckt saufen muss. Ne? Jetzt sitze ich halt wieder ganz frank und frei jetzt da in einem Wirtshaus und alles ist leibend. Ne? Stimmt es, dass man in Kolksburg dann die Leute immer die Flaschen eingraben, ja? Ja, das stimmt. Damit sie was zum Trinken haben und dann suchen alle die Flaschen. Sie vergraben es auf einem Friedhof in Kolksburg. Da gibt es einen Park drinnen, weißt du? Nein, und da gehen die Untoten auf den Kolksburger Friedhof, die befüllen das wieder nicht mit Urin, den haben sie die Untoten nicht mehr. Prost. Prost, gell, dass die Gurke nicht verrostet. Das schaut leibend. Stell der Glasl nach links, selbst in die Höhe und bis um. So, nicht keine Regieanweisung während meines wunderbaren Fernsehauftritts. Nein, und da sage ich nur so, die Untoten, die befüllen die Flaschen, beziehungsweise die kleinen und großen Flaschen mit Alkoholsäften, ja, die was sie ganz unterirdisch, Wahnsinn, ja, was die Untoten alles machen, ja, befüllen. Ne? Ja. Weiß nicht, das ist wie Weihkeller auf die Art. Ne? Mit einem Wort, oder Bierkeller. Deine Lebensart, ja, und überhaupt dein Leben, ja, kulturell hat sich nicht verändert. Nein, überhaupt nicht. Also dem bist du treu geblieben. Ich bin ein komplett kunstinteressierter und kulturgeiler Mensch. Ja. Ein biergeiler Mensch. Und das sowieso. Ein Nikotin- und biergeiler Mensch. Dass ich die 10 dauernd rausgebe, den du nicht brauchst. Ein Gasthaussüchtiger, biergeiler, Nikotin-geiler Mensch. Ist das richtig formuliert? Komplett richtig. Wie der Bukowski. Wie der Charles Bukowski? Ja. Nein, so weit bin ich nicht. Weil so der Bukowski war ja der Bierzombie überhaupt. Ne? Ja. Der weltberühmte Bierzombie. Nein, so weit bin ich nicht. Aber ich werde vielleicht irgendwann einmal so weit sein, wo ich dann nur mehr sauf, 24 Stunden. Arbeitest du darauf hin? Oder? Ich arbeite darauf hin. Also das ist ja mein Lieblingssport. Hast du dir ein Ziel gesetzt? Zum Beispiel gesagt, okay, ich werde in 3 Monaten in der Phase sein, oder in 6 Monaten in der Phase? Ich werde in höchstens 5 Jahren so weit sein, dass ich zum Beispiel wirklich ein Totalalkoholiker bin. Ich bin ja erst jetzt noch in der Amateurliga, also Profiliga ist sicher eben dann angesagt, bald trainieren muss ich schon. Das ist halt einmal nur zum Aufwärmen, also eine Regel. 2, 3 habe ich früher schon gesoffen, aber das ist ja fad, das interessiert ja keinen Menschen. Wichtig ist, dass man dann eben in die Olympiade der Kampftrinker kommt und auf das arbeite ich hin. Weil, Fußballspielen habe ich aufgegeben, Tennis spielen aufgegeben, Ping-Pong auch, das ist auch alles Arsch. Ne? Ja. Überall Gelenksentzündung und was ich was und Verletzungen dergleichen. So, ne? Immer im Unfall im Meidlinger Krankenhaus, Arsch. Und jetzt dadurch mache ich auch Ferien in meinem Volksburg, ne? Und dass ich durch die Geheimtrinkerei, also auch sogar durch die Geheimtrinkerei sogar im Hinterfeld, mein Alkoholgenuss habe und am Laufenden bin, also dass ich mein Blut, mein Alkoholikerblut, nicht zu sehr verdünnt. Ne? Also ja immer Biergelb oder Weingrün sein. Ne? Du würdest behaupten, also Blut, was mit Alkohol verdünnt ist, schneller rinnt, ja, und schneller zum Herzen kommt und von Herzen weg. Das interessiert mich nicht, wenn ich brunzen muss, und ich habe dabei einen riesigen Wasserstreifen, dann fühle ich mich einfach pudelwohl. So schaut es aus. Das ist das Säufergeheimnis. Also, jetzt habe ich das psychologisch erfasst. Genau. Was eigentlich der Grund ist ich fühle mich total entwaffnet für diese Lebensart. Okay. Ja. Aus? Okay. Zeit.